Ich habe so gern gesungen, aber dann ging es irgendwann einfach nicht mehr mit den Dritten. Es war zum Verzweifeln. Ich stand schon immer im Schatten meiner Kollegen. Fehlendes Selbstbewusstsein. Geschämt habe ich mich mit meinen Zähnen. Wenn ich groß bin, will ich mal Stuntman sein und trotzdem immer schön lächeln können. Ich hatte ja keine Ahnung, was für Möglichkeiten es da gibt und wie unkompliziert das Ganze sein würde. Es war keine leichte Entscheidung, aber ich wollte was verändern. Deswegen finde ich es cool, dass sich ein Profi um mich kümmert. Jetzt habe ich die Neuen. Ein tolles Gefühl und das Schönste, ich kann endlich wieder singen. Heute weiß ich, es war der richtige Weg. Sicheres Auftreten, viel mehr Mut und Lebensfreude. Es hat mein Leben verändert. Vielleicht werde ich doch Zahnarzt oder Astronaut oder Feuerwehrmann. Egal was auch immer. Ein schönes Lächeln brauche ich später einfach. Oder er ist auch immer mit ihm. Das ist mein Leben. Viele sein Leben. Vielen Dank.